Wie kann ich mir eigentlich ein Leben von einem Student vorstellen? Ich meine, ich bin jetzt in einem Alter, wo alle meine Kollegen auch gehen studieren. Zumindest zwei, drei, die klügsten von uns. Aber jetzt kommt's, sobald du etwas mit denen willst machen, die gehen studieren, sind wir: „Nein Bro, ich muss lernen, nein, ich schwöre, ich kann nicht.“ Dann sagst du so: „Oh mein Gott, eine Minute, komm mit uns grillieren am Abend, schau mal das Wetter.“ Er so: „Nein, nein, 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 nein.“ Du sagst: „Prüfungsphase jetzt?“ Dann er so: „Nein, aber.“ So: „Dann komm!“ „Nein Bro, ich schwöre, ich muss lernen für das nächste Thema.“ Irgendwie in einem halben Jahr, Jahr, habe ich Kollegen, die sagen wirklich, die haben Angst. Die haben so richtig Panik in den Augen, wenn sie nicht lernen können. Plötzlich haben dann auch die meisten so eine Brille an. Und dann kommt so: „Ja Bro, weißt du, meistens beim Saal, wenn ich dort sitze und Vorlesung habe, ich sitze eben ganz hinten, ich sehe so schlecht.“ Sie sprechen nicht mehr so wirklich so Deutsch, so: „Ey, was läuft, Bro, was geht, what's up, what's up?“ Nein, sie reden jetzt so wirklich schön Schweizerdeutsch. „Ja, weisst, ich tue mich eben nur noch schön artikulieren, oder?“ Ich denke: „What the fuck?“ Ich habe einen Kollegen von mir, der studiert jetzt Medizin. Ich ihm sage: „Hey, mir geht's nicht gut, was könnte ich haben?“ Dann kommt er mit Arztbegriff, der schreibt mir eine ganze Liste auf WhatsApp mit Sachen, die ich nicht mal lesen kann. Aber nein, ich liebe euch alle Studierenden. Holt euch den Job, den ihr wollt. Vor allem an die zwei Kollegen, die Medizin und Recht gehen studieren. Denn euer Money ist mein Money. Wenn ihr eigentlich einmal studieren und falls ja, was? Ich sage euch ehrlich, ich habe immer Jura studieren. Aber niemals, wenn ich da sehe, was die für Abschlussprüfungen haben. Puh! Ich der, der sogar ChatGPT fragt, ob das Mail richtig geschrieben worden ist.